Ich bin Berit Wolter. Ich arbeite an der Fachstelle Kinderwelten für vorurteilsbewusste Bildung und Erziehung. Ich bin Nuran Ayten und arbeite an der Fachstelle Kinderwelten beim Institut für den Situationsansatz. Vorurteilsbewusste Bildung und Erziehung wurde entwickelt, weil das in der Kita eigentlich fehlt, in der Frühpädagogik ein Ansatz, ein Konzept, was wirklich systematisch zur Vielfalt und Diskriminierung arbeitet. Kein Mensch, keine Institution, keine pädagogische Fachkraft hat das Recht, Kinder auszugrenzen und zu diskriminieren. Also Diskriminierung ist einfach nicht genug Thema in den Ausbildungen und in der Fachliteratur. Und das ist für pädagogische Fachkräfte oft auch sehr herausfordernd, sich damit zu beschäftigen, weil es auch immer viel mit sich selbst zu tun hat. Das Ziel unseres Ansatzes ist, sie dabei zu unterstützen. Wie kann sich ein Kind der Gruppe, in der es jeden Tag ist, zugehörig fühlen? Du musst ja als Fachkraft und auch als Kita-Leitung dir bewusst werden, welche Diskriminierungsmechanismen gibt es denn in unserer Gesellschaft, welche Zuschreibungen gibt es und welche Kinder werden anhand bestimmter Merkmale oder auch zugeschriebener Merkmale ausgegrenzt. Kinder, die in dieser Gesellschaft aufwachsen, erhalten ja ganz unterschiedliche Botschaften über sich selbst. Ob sie normal sind, ob ihre Familie normal ist, ob sie dazugehören, ob sie immer wieder gefragt werden, wie ist das eigentlich bei dir oder wo kommt ihr eigentlich her oder wer sind jetzt deine Eltern? Und wenn du immer wieder so in Frage gestellt wirst, ist es schwieriger, dich selbstverständlich als Teil zu begreifen. Und das wirkt sich aus der Identitätsentwicklung. Und es kann einfach nur sein, mehr Selbstzweifel zu spüren. Es gibt auch Untersuchungen, zum Beispiel zu Alltagsrassismus, dass das eine Form von Traumatisierung sein kann. Und in dieser ganzen Bandbreite gibt es Kinder, die einen schwereren Zugang haben. Da geht es auch um Bildungsgerechtigkeit, da geht es um gesellschaftliche Teilhabe. Es ist eine andere Kultur des Zusammenlebens und Arbeitens, glaube ich, wenn wir kritischer mit Sachen umgehen. Der Ansatz besteht aus 4 Zielen. Und das erste Ziel heißt Ich-Identität und Bezugsgruppenidentität stärken. Das bedeutet, dass jedes Kind mit dem ganzen Blumenstrauß seiner Identität gestärkt wird und die Botschaft bekommt, du gehörst dazu, du bist genauso wie du bist richtig und sich damit wiederfindet in der Kita und nicht dafür abgewertet wird, in keiner Weise. Das zweite Ziel heißt Vielfalt respektieren. Das funktioniert eigentlich ganz gut automatisch zusammen mit dem ersten Ziel, weil wenn jedes Kind in der Kita-Gruppe sich wiederfindet, dann ist automatisch eine Vielfalt repräsentiert, mit der dann alle Kinder in Berührung kommen. Wir arbeiten als Team an gemeinsamen Werten. An Werten, was Kinder vermittelt, dass sie richtig und wichtig sind. Was ist die Gemeinsamkeit und was sind da die Unterschiede? Die Vielfalt dann tatsächlich im Kita-Alltag zu präsentieren anhand der Themen der Kinder. Und das ist schon mal zum Beispiel was ganz Stärkendes und was Bedeutendes, weil das tut den Kindern gut. Wenn in einer Kita gut zu Ziel 1 und 2 gearbeitet wird, nämlich dass die Kinder sich da wiederfinden und Erfahrungen mit Vielfalt machen, dann ist es umso wichtiger, das funktioniert eigentlich nur, wenn sie auch Diskriminierung mitdenken. Und damit beschäftigen sich Ziel 3 und 4, nämlich kritisch zu werden in Bezug auf Diskriminierung und mit den Kindern. Da also für mich geht es da ganz viel darum, einfach so eine Diskriminierung als Realität anzuerkennen und den Kindern dabei zu helfen, das zu erkennen und auch Ideen entwickeln, was sie dann tun können. Das ist Ziel 4, sich aktiv gegen Diskriminierung zur Wehr setzen und sich gegen Ausgrenzung positionieren. Und da geht es viel um die Verantwortung der Erwachsenen, finde ich. Und es geht aber auch darum, Kindern Beispiele dafür zu geben und sie zu unterstützen, selber aktiv zu werden. Manchmal ist auch schwer, Diskriminierung zu verstehen, ist nicht immer einfach. Also müssen wir uns dessen bewusst werden, wo sind diese Mechanismen? Und auch wissen, dass das nichts mit Absichten zu tun hat, dass es Strukturen gibt, die per se Kinder diskriminieren und ausgrenzen. Und da sind wir bei Adultismus. Da können wir gucken, okay, wie wirkt sich Adultismus in unserem Kita-Alltag, in unserer Sprache, in dem, wie der Alltag in der Kita tatsächlich organisiert wird. Ja, und sich mit diesen Sachen auseinandersetzen. Das ist, das ist unser Job. Dem Kind zu sagen, ich bin bei dir und ich unterstütze dich.
Das an sich ändert schon mal die ganze Atmosphäre. Ne? Es macht viele, auch andere Kinder sensibler. Wie gehen wir in solchen Situationen um? Und dann, je nachdem, was vorgefallen ist, als pädagogische Fachkraft sich dann zu überlegen, wie gehe ich jetzt vor, dem Kind, was geschädigt hat, auch zu signalisieren, das war nicht okay. Und dann zu gucken, okay, je nachdem, was das für ein Thema ist, wie binden wir das ein in unserem Kita-Alltag. Und das ist ein Prozess, der nicht endet, weil ja gesellschaftliche Ungleichheit nicht schnell endet.